Ich möchte einfach mal schnell Danke sagen für alle, die amig interagieren mit meinen Videos. Weil ich nehme die Antworten wirklich mega ernst. Zum Beispiel bei diesem Video habe ich nach einem Design gefragt, also ich habe so Vorschläge gemacht von acht Designs, weil ich mich nicht entscheiden für meine Stundentafel. Und das achte hat am meisten Stimmen gehabt und darum habe ich das genommen. Also ich, weißt, ich bin eh so nicht entscheidungsfreudig und darum schätze ich es mega, wenn ihr mir da mithelft. Auf jeden Fall werde ich schnell über Canva reden. Viele von euch kennen Canva nicht und es ist mir ein Rätsel, weil es ist so eine gute Seite, wo du eben so Sachen kannst designen. Und es gibt eine Gratis-Version, mit der kannst du schon mega, mega viel machen. Und dann gibt es auch eine Pro-Version, die kostet natürlich, aber für alle Lehrpersonen ist die Pro-Version gratis. Wenn du also Lehrperson bist, gehst ein, Canva Education, registrierst dich, ladest deinen Arbeitsvertrag dort auf und nachher hast du einfach gratis die Pro-Version. Und das ist wirklich einfach, es ist einfach genial. Und ich habe jetzt eben da meine Stundentafel zusammengestellt. Ich habe auch ein leeres Kärtchen gemacht, das ich immer wieder beschriften kann, falls mal irgendein Spezialanlass kommt oder falls ein Tag frei ist oder so. Dann kann ich das dort draufschreiben, kann es anhängen und kann es nachher wieder ausgümmeln. Oh, ich habe so Freude. Tschüssi, ciao, ciao.